Bay Cosmos. Ein feuchtfröhliches Servus und Hallo, heute wieder mal zu einer weiteren Ausgabe von Bayerisch für Anfänger. Heute geht's um das Thema Tiere. Und was das bedeutet, das seht ihr jetzt. Ein Spatz, also ein sehr kleiner Vogel, wird bei uns hier als Spoz bezeichnet. Das A wird durch ein U ersetzt, Spoz. Ein Pferd wird zu einem Gal oder zu einem Ros. Ein Schwein ist eine echte Sau. Männliche Katzen werden gerne mal als Katzekodel bezeichnet. Ein Karpfen ist ein Kapfer. Ein Reh, das ist ein Reh. Da gibt's dann auch ein Rehragout. Nom, nom, nom. Hasen werden zu Hosen. Fragt mich nicht, es ist so. Eine Kuh beziehungsweise ein Rind wird zu einem Rindviech. Wobei der Begriff Rindviech auch als Bezeichnung für eine tollpatschige Person verwendet werden kann. Also vorsichtig sein mit diesem Begriff. Eine Ratte, Ratz. Ein Hahn beziehungsweise eine Henne werden zum Gockel beziehungsweise zum Gockerdl. Ein Schaf wird zum Schof und eine Ziege wird zur Gors. Bay Gorsmoos. Dann kommen wir noch zu zwei Tieren, die sicherlich euch auch in den letzten Tagen ziemlich genervt haben. Und zwar einmal der Schwebefliege, die bei uns umgangssprachlich als Odelwess bezeichnet wird, wobei Odel der bayerische Begriff für Gülle oder Jauche ist, und der Hornisse. Eine Hornisse ist bei uns eine Horneisel. Das war's mit dem heutigen Bayerisch für Anfänger. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr konntet ein paar Tiernamen mitnehmen. Danke an Steffi für den tollen Vorschlag. Ich hoffe, das Video wurde richtig umgesetzt. Ihr seht in Zukunft noch viele interessante Videos. Wir haben gestern 25 Gigabyte Videomaterial aufgenommen, also lasst euch überraschen. Wir sehen uns, wie gesagt, beim nächsten Mal. Lasst einen Daumen nach oben da oder gar ein Abo. Und dann bleibt mir nichts anderes zu sagen als: Seid's freindlich. Servus.